Griffefiech. Nix. Griffefiech. Dann geb mer gleich e Lamm an, schneid der dein fotzengroben Schädel abbe. Ah, Credits. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger. Mir san mit unserer Streamerei wieder mal mit em Spiel fertig, nämlich mit Dead Space 1. Und wie allweil, wenn mir fertig san, hab ich eich e kleines Best-of zusammengeschnipselt, in der Hoffnung, das belustigt eich genauso wunderbar schön wie mich. Viel Spaß! So, wichtige Information für alle, die nicht 18 sind, die han jetzt raus. Okay. Lieber nochmal nachdrehen. Oh, schon wieder eine. Was ist da? Heavenly Bodies. Ich seh schon wieder Depf und bin mir nicht so ganz sicher, viel Depf sind da nicht. Na, mag ich nicht sehen. Keine Depf ist auch nix, gell? Verpimmelung! Bitte, lieber Gott, sag, dass man Leichen umeinander schießen kann. Oh, leck, Alter! Very nice. So, wir haben bestens gewappnet für alle, alle. Isaac, sind Sie noch da? Wir wurden angegriffen. Kendra ist tot. Es funktioniert. Wir sind online und funktion... Isaac. Ja. Scheiße, Isaac. Ich kann die kontaminierte... So, ja, ich muss zeigen. Schau jetzt sofort da rein! Du Mistmatz! Das nächste Mal steh ich auf und brich das Gnack. Zerpimmelung! Hinfort, Schelm! Schau her mo. You spin my head right round, right round. You spin my head right round, right round when you go down. Zerpimmelt! Was soll das? Hat Physik einen kleinen Schlaganfall oder was? Da ist her. Kobe! Kobe! Bitch! Oh! Oh! Dann kommt das Drecksviech daher und pimmelt da ins Gesicht rein. Kommt von der Seite und zipft da mit seinem. Oh! Arschloch! Wir haben ein Kapitel 4. Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Mei, Alter, ich scheiß einen kompletten Ratzen. Ich schwör dir bei Gott, ich drisch meinen PC zu Scheiße. Ich drisch ihn zu Scheiße, drisch ihn. So einfach abgehackt. Hallo! Spinnst du oder was? Ja, was ist denn los mit dir, du kleines Arschlochvieh? Ja, ja, ja. Ja, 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 ich hab's jetzt schon verstanden. Ja, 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 ja. Es muss schneller gehen alles. Du bist wieder zu langsam, du bist zu fett und zu langsam und zu alt. Was ist denn das? Was soll denn das, Alter, ey? So, du sitzt die da auf. Was hast denn du für Probleme, Alter? Was ist denn das? Hör auf, dich zum Dran! Du Spargelgsicht! Na, net die schon wieder, net die schon wieder. Hau die Dinger. Ja, gib ihm. Ich flipp aus! Diese lästige Scheiße! Eintritt Schwerbehinderung! Ja, wie wär's mit dem fetten Feuerlöscher ins Maul stecken? Wie soll das immer? Was, das is doch net die Absicht von den Entwicklern, dass der Stuhl hier vor mir umeinander fliegt. Arschlochstuhl! Geiler Move, Alter! Hier Breakdance-Musik einfügen. Pick 'em up, beat 'em up, pick 'em up, beat 'em up, pick 'em up, go ahead, pick 'em up, Picky. I roll with globs and I come real. Der Typ geht full Retard-Mode. Oh! Isaac. Jetzt kimmt sie nochmal. Ja, ja. Ich bin's. Oberfood. Was in Gotts Namen war denn das jetzt? Was war denn das jetzt? Das war einfach nur, das war einfach, was? Soundspur im Arsch. Pick 'em up, beat 'em up, pick 'em up, beat 'em up, pick 'em up, go ahead, pick 'em up, Picky.